Gib Acht! Pass auf! Der Hut! Wo du auch bist, wir sind schon da! Du siehst uns vor der Tür! In seinem Haus! Wir sind schon hier! In deinem Laden sind wir auch! Und wir passen auch am Bau! In der fantastischen Welt von Elmore! Willst du husten? Wir sind hier! Alle sind verrückt nach Meer! Hab mich wohl noch jemand küsst! MP3 hat mich getisst! Schreibe schöne Worte auf! Und beiß dich von hinten drauf! Du kaufst uns immer nur im Paar! Doch ich find Freiheit wunderbar! Juhu! Wir drehen uns, drehen uns, drehen uns gern! Was ist von Lahren? Legt mir fern! Ich will einfach die Hygien! Ich kenn von Träumen jede Szene! Ihr noch sagt viel, du wirst schon sehen! Kommt doch hin und bleibt mal stehen! Wir lieben, wir lachen, wir heulen! Wir tun all das und noch mehr! Wir sind die fantastische Welt von Elmore! Und die wunderbarste Stadt! Wir wollen auch jetzt in Europa! Wir wollen nach holen! Wir wollen uns die Hoher machen! Taaaah! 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 Taaaaah! Taaaaaaaah! Oh, müssen wir denn das unbedingt jeden Morgen machen? Ja, na klar, weil ich's kann. Bom, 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 bom. Psst, hey du, hey. Hey, hey, Glühbirne. Na ja, sehr witzig. Hey, Glühbirne, komm. Nicht durchbrennen. Kannst du mich nicht einmal in Ruhe lassen? Hallo? Kumpel, hey, Glühbirne. Nein, oh nein, was hab ich, was hab ich getan? Glühbirne, nein. Reingelegt. Du bist ein cooler Mitbewohner. Bakterien, erst sind wir ganz allein. Bakterien, dann sind wir schon zu zweien. Bakterien, verdoppeln ist das Ziel. Bakterien, Stärke kommt ins Spiel. Bakterien, so geht es immer fort. Bakterien, der Sekels graue Hort. Bakterien, sauber rockt das Feld. Bakterien, übernehmen bald die Welt. Weißt du was? Ich wünschte, ich könnte reisen. Ja, die Welt sehen. Ach, so geht's mir auch. Ich krieg jeden Tag Briefe nach Japan, Europa, Südamerika. Aber ich kann nirgendwo hin. Ja, ich wär gern ein Bus und kein Bus-Schild. Und ich wär gern ein Flugzeug, würde durch die Wolken dem Sonnenuntergang entgegenfliegen. Wisst ihr, was ich mir wünsche? Dass mein Gesicht auf der anderen Seite wär. Tja. Kämpft! Oh. Ja. Aha. Hey. Weißt du, ich dachte, sag einfach, wenn's komisch klingt, aber ich... Ja. Naja, wir sind ja eigentlich Arbeitskollegen und so, doch ich dachte, dass... Ja. Wir könnten ja vielleicht mal zusammen ins Kino gehen oder so. Dann hätten wir zwei ein Date? Ja, glaub schon. Ein Date. Ja.